Jawohl, wir starten in die Vorrunde von Gruppe H. Und zwar Belgien gegen Algerien. Und zu Algerien muss man sagen, die sind schon bereits zum vierten Mal bei einer Endrunde dabei. Zudem waren die einmal Afrikameister. Die haben schon ein bisschen was erreicht. Belgien war schon öfters dabei, gell? Aber bisher noch keinen Titel erreicht. Glaube ich zumindest. Mir ist nichts bekannt. Witsel. De Bruyne. Benteke. War ein Foulspiel, ha? Aber man muss sagen, die Belgier haben unglaublich viele gute Spieler. 31 Meter, kommt mir bekannt vor, ha? Moment einmal. De Bruyne, kann der das? Ich hau drauf. Oh, schön. Der war abgefälscht. War knapp, das Ding. Lacen. Soudani. Hab ihn schon. Mirallas. Lacen. Und Witsel. Hazard. Spieler von Chelsea London, gell? De Bruyne. Feghouli. Brahimi auf Khoualed. Oh, ein Abflug. Aber kein Foul, schön. Gibt Einwurf. Einwurf Khoualed auf Feghouli. Was war denn das? Ein Abseits. Und ich glaub eigentlich, dass die Belgier, wenn die mal einen guten Lauf hätten, relativ weit kommen könnten. Brahimi. Vermaelen. Vertonghen. Fellaini. Mirallas. Soudani. Eigentlich ist Algerien ein leichter Gegner, gell? Aber die halten tapfer dagegen. Bisher. Da muss ich grad mal durchbrechen. Durch die Abwehr. Vertonghen. Witsel. War ein Foulspiel, ha? Aber Vorteil. Slimani. Was, Slimani? Hingefallen. Ghoulam. Schon wieder spielen. Wird mir uns reinhauen. Ja gut, sie verstecken sich nicht, gell? Die wollen kämpfen. Fellaini macht es. War ein Schuss zum Warmwerden. Weit drüber. Jetzt wird mal Zeit, dass wir Ernte machen. Wollen mal ein paar Tore fallen. Vertonghen. Hat seine Fresse im Weg gehabt. Und die erste große Torchance durch Benteke. Oder wie der heißt. Slimani. Immer noch. Schau einmal. Tu den Ball her. Weg damit. De Bruyne, der Wolfsburger. Ja, Mirallas, muss mal laufen. Und De Bruyne. Und, was war denn das jetzt? Der meint, der wollt genau rein. Es kommt mehr Schwung auf. Mirallas. War en Foul, ha? Zählt doch nix. Betrüger. Und wieder De Bruyne. Der junge Mann von Wolfsburg möcht's wissen. Auf jeden Fall is jetzt offensiver geworden. Gege Belgien. Und gar keiner. Gibt Einwurf. Witsel. Treibt den her, schön. Bissje riskant. Hazard. De Bruyne. Scheiße, einer zu viel. Feghouli. Aber diese Afrikaner machen mir des zunichte, gell? Jeden Angriff. Her damit. Aber was macht der da? Okay, wir verabschieden uns in die Halbzeit. 0:0. Und wir haben einige Chancen gehabt, aber nichts draus gemacht. Das heißt, wir müssen ein bissje zulegen. Passt schon soweit, gell? Uns fehlen grad da ein paar hundertprozentige Chancen. Dann haut es hin. Ghoulam. Boquera. Und wir müssen ein bissje besser und genauer passen. Das ist ungenau. Fellaini. Bleib mal da. Er läuft schon viere, ich hab noch nicht mal den Ball. Slimani. Und der Verteidiger, ha? Haben wir doch einen. Hazard. Ja, drauf geht's. Gas geben. Und Hazard. Jawohl, Benteke, was für ein Tor. Genauso muss es sein. Und ich glaub, die Führung haben wir uns verdient. Nochmal. Schön, so eine Art Doppelpass. Und dann hat Hazard unglaublich viel Platz. Der kommt genau schön. Genau auf Benteke. Und das heißt jetzt 1:0 für Belgien. Lacen. Soudani. Bissje Zeit lassen. Fellaini. Hazard. Ungenau. Feghouli. Kerollet. Medjani. Lacen. Und Ghoulam. Was sagt er? Will abpassen. Das darf natürlich nicht passieren, gell? Solche ungenauen Pässe. Boquera. Ghoulam. Er haut alles hinten raus. Egal wohin. Was für ein Bauer. Hingeh. Die spielen doch ganz schnell hin und her, gell, die Herrschaften. Vertonghen. Flügelwechsel. Mirallas. Wohi? Ja, was treibt denn er, ha? 3:0 zu. Dieser Saubauer. Hazard. Und Vertonghen. Net der Schnellste. Benteke. Und der war zu weit. Leider zu weit für Mirallas. Aber war eine Idee. Soudani. Ghoulam. Haut er weg. Alter. Mein Kessler, gell? Der wählt immer die verkehrten Spieler. Das ist das Problem. Und er kann flanken. Kompany klärt. Die verschanzen sich um unseren Strafraum. Die lauern. Solang das 2:0 nicht fällt, bleibt das eine knappe Sache. Mirallas. De Bruyne. Ungenau. Alles ungenau. Darf nicht passieren. Und Mirallas, haut drauf. Jawohl, Mirallas. Das ist das 2:0. Ja, mit dem 2:0 schaut die Sach besser aus. Der erste Schuss ist geblockt worden, aber der zweite. Und das heißt jetzt, 5 Minuten vor Schluss, 2:0 für Belgien. Wir sind auf der Siegerstraße. Passt mir auf. Was habt denn ihr im Angebot? Wie wär's denn, wenn ich Ding bring, ha? Wen bring ich denn? Mertens, ist der so gut, schön? 88. Tu mir den rein. Geht einmal Hazard runner. Das geht schon. Kleiner Rempler. Okay, es geht Hazard runner und es kommt Mertens. Und dieser Hazard hat die Führung eingeleitet. Ghoulam. Oh, schön. Mirallas. Bissig. Mesbah. Kadir. Feghouli. Und die Algerier vielleicht mit dem Ehrentreffer, ha? War nix. Es gibt aber Ecke. Letzte Aktion. Feghouli. Pfeif an wieder. Es ist vorbei. Noch nicht. Ja, lass doch noch spielen. Wir sind schon weit drüber, gell? Pfeif dich ab. Dieser Betrüger. Das war's, ey. Okay, jetzt aber. Und wir gewinnen verdient mit 2:0 gegen Algerien. Ein guter Start.